Du bist das Wunder von Deutschland. Deine gesamte Familie ist arbeitslos. Deine Eltern hätten verhüten sollen. Ein einziger Furz von dir kann vielleicht ein paar Kilometer weiter einen ganzen Kindergarten ausrotten. Glaubst du nicht? Und warum hast du gerade meine scheiß Würstchen hier verbrannt? Du Spast! Und wer pisst immer in mein Schwimmbad? Wenn niemand hinguckt. Nur weil ein Ausländer gerade darin schwimmt. Oder irgendein anderer Schmuchtelmann. Schmuchtel. Du bist betrophil. Ein Problem damit? Ich fahr mit den Öffentlichen. Weil wir dein Auto haben. Jo. Und wir beide schmuggeln Menschen. Polen. Deine Wander. Und deine Mutter. Es gibt Dinge, die kann man nicht mit Geld kaufen. Eine halbe Stunde. Im Puff kostet weniger als 50 Euro. Deine Mutter schwitzt beim Kacken. Und rate mal, wer dabei zuguckt. Ich. Warum dir den Playboy kaufen? Wenn du auch bei den Nachbarn. Spannen kannst. Oder die Reifen klauen. Stress mit der Alten? Hol dir doch einfach eine neue Schlampe. Nimm doch einfach mich. Ich bin sogar günstiger. Ich in Soccer-Tummel auf Kinderspielplätzen. Deswegen leuchten im Dunkeln. Und du kannst es auch. Ich hör's immer beim Fahrradfahren ticken. Ey, hat jemand meine fette Rolex gesehen? Ich check dir deine ab. Bei Cooks kann ich dir weiterhelfen. Ey, yo. Ein scheiß Dreck. Big Mac, du bist hässlich. Geh zum Friseur, du spaßt. Ich laufe im Stehen und passe im Sitzen. Du bist beschränkt. Du bist am Bett nass. Du bist ein Mungo. Du bist ein richtiger Schmung. Du bist Deutschland.